Schneeflöckli. Am Himmel sind graue, feistere Wolken gestanden. Eine saure Luft ist gegangen, es war kalt gsi. Die Leute haben die Mäntelkragen aufgeschlagen und die Händchen angelegt. Es kommt gewiss noch schneien, haben sie zueinander gesagt. Im Himmel wären die Schneeflöckli parat gewesen. Sie haben es kaum mehr mögen erplangen, dass sie endlich auf die Erde runter haben dürfen tanzen. Können wir jetzt gehen? Ist es Zeit? Wann ist es denn etwa nachher? Mit dieser Fragerei haben sie die alte graue Wolke fast sturm gemacht und sie hat gäng nur können brümmeln. Wartet jetzt noch ein, es geht nicht mehr lang. Chli weiter hinten versteckt im Nebel sind ein paar Schneeflöckli in einer Tschuppele beieinander gestanden, haben übermütig zusammen geküschelt und giggelt. Also ich gumpe einem Velofahrer auf die Nase, dass er klüpft und neben ausreiset und umgeht, hat eins braschauert. Alle haben zu lachen probiert zu verhauen und gepfupft und ein anderer ist reingefahren und hat erklärt, ich will eine Lawine machen, eine Lawine, wer hilft mir, eine Lawine machen? Ich, hat von allen Seiten geschrauen, dass die alte Wolke hat müssen schimpfen. Wollt ihr echt endlich still sein dort hinten? In einer anderen Ecke vor Wolke sind ein paar Schneeflöckli um ein besonders schönes herumgestanden. Sie haben die herzigen Spitzeli bewundert und säuferli seine feinen, weissen Zackeli gestreichelt. Du bist das Schönste von uns allen, haben sie gesagt. Und auf einem schwarzen Sammetküssi musst landen. Haufen Leute müssen dich bewundern. So hat's tönt in diesem Kreis. Nicht weit von dieser Gesellschaft fort, hinter einem Nebeli versteckt, ist ein kleines Schneeflöckli ganz alleine gerüppelt und hat still vor sich hergeprieket. Es ist vor lauter Gewunder zu weit zur Wolke ausgelehnt und der Bissluft hat ihm zwei Zackeli vorgeschrissen gehabt. Es hat sich geschämt, ist sich verschlüfen und hat vor sich hergeschnüpft. Aus der Gruppe der Bewunderer vom schönsten Schneeflöckli hat sich eins gelöst. Es hat das Brieken gehört und ist ins Eckeli zu dem armen Huscheli gegangen. Ohne lang zu fragen, hat es gleitig begriffen, warum das so traurig ist. Und es hat Hübscheli eins von seinen Zackeli losgemacht und seinem Kamerädli gegeben. Ganz verschämt hat es Merci gesagt und grad hat's geheissen, fertig los, Zweck machen, wir fliegen runter auf die Erde. Es hat ein riesen Durcheinander gegeben. Die Schneeflöckli haben sich zum Ausgang vorgedrückt, haben alle auf ihre Zackeli aufgepasst und sind so schnell als möglich zur Wolke aus gegen die Erde runtergeflattert. Auch das Schneeflöckli, das eins von seinen Zackeli hat fortgegeben hatte, ist zum Töri gekommen. Aber raus hat es nicht können. Gerade was es am Wolkenrand gumpen, hat man es auf die Seite geschoben und ihm gesagt, es müsse noch ein bisschen warten. Neben dem Ausgang hat es warten bei ein paar anderen Schneeflöckli. Und erst, wo die Wolke schon fast leer war, haben sie dürfen rausschweben. Sie sind runtergezwirbelt, haben einander gemüpft, sind durcheinander getanzt, haben gelacht und sind alle miteinander zuletzt in einem Wald auf einem Tandli gelandet. Es ist ein ganzes Zeitchen gegangen, bis das Schneeflöckli mit einem Zackeli zu wenig hat begriffen, dass es auf einem ganz besonderen Tandli gelandet ist. Es hat Kerzli drauf gehabt, die Leute sind drum herumgestanden und haben die Lichtli angestaunet. Das war ein Weihnachtsbäumli und es ein Weihnachtsschneeflöckli. Jetzt ist das Schneeflöckli besonders stolz geworden. Es hat seine Zackeli gestreckt, so hart, dass es hat mögen, und glänzt im Kerzenlicht. Und ein paar Leute haben es gesehen und haben ihm zugewunken.